Hey, du da! Planst du einen Urlaub? Einen Flug zu buchen kann dich oft ein wenig zurückwerfen. Aber da Flughäfen nur einen geringen Betrag an Geld pro Reisenden erhalten, fragt man sich, wie machen sie denn das große Geschäft? Lasst uns einen Blick hinter die Kulissen werfen, um die raffinierten Wege kennenzulernen, wie die Flughäfen spitzenmäßige Einnahmen erhalten. Und all das Geld verdienen sie nicht nur durch diese unwiderstehlichen Cinnabon-Restaurants an jeder Ecke. Vergiss nicht auf Abonnieren zu klicken und die Benachrichtigungen einzuschalten, um uns auf der Sonnenseite des Lebens Gesellschaft zu leisten. LAX, Heathrow Airport, Dubai International Airport, diese Flughäfen gehören zu den beliebtesten und größten Flughäfen der Welt. Deshalb ist es keine Überraschung, dass diese Unternehmen eine Menge Geld machen. Nehmen wir mal den Heathrow Airport in London. Dieser Flughafen ist in Privatbesitz und ist der beliebteste seiner Art, im Vergleich zu vielen anderen Flughäfen, die teilweise oder komplett der Regierung gehören. Das bedeutet, dass Heathrow komplett auf Profit läuft und eine Geldmaschine ist, die das meiste aus dem Geld von den Passagieren rausholt. Nahezu 650 Flüge kommen täglich an und verlassen den Flughafen. Viele befördern Fracht zusammen mit den Fluggästen. Wie viele Fluggäste sind das im Jahr, fragst du dich? Eine kolossale Zahl von 78 Millionen. Das sind eine Menge Jetsetter. Okay, also wie viel Geld benötigt man, um an einem Flughafen wie Heathrow Werbung zu betreiben? Mach dich bereit für 1.485.650.000 $. Mehr oder weniger. Das beinhaltet das Geld, das sie für ihre Angestellten zahlen, sowie für Rechnungen im Hinblick auf Versorgungsleistungen und ähnliches, was diese riesige Summe anhäuft. Um die Kosten zu decken, müsste Heathrow pro Passagier $19 erhalten. Aber dieses Geld kommt nicht einfach nur von dem Flugticket, das sie kaufen. Diese $19 ergeben sich aus dem Geld, das ein Fluggast für Gepäck und andere Flughafendienste ausgibt. Aber wie bringen Flughäfen die Menschen dazu, Geld für solche Zusatzleistungen auszugeben? Es gibt eine Menge an hinterlistigen Dingen, die an Flughäfen gemacht werden, um an dein hart verdientes Geld heranzukommen. Verkäufer. Innerhalb des Heathrow Airports gibt es hunderte von Angestellten, aber nicht alle von ihnen arbeiten exklusiv für den Flughafen. Heathrow bringt viele Geschäfte unter. Restaurants, Flugverkehrskontrolle, Mietwagenfirmen, Geschenkenläden und mehr. Diese Geschäfte geben dem Unternehmen einen Anteil ihrer Erträge. Jedoch sind Restaurants und Geschenkeshops an Flughäfen dafür berüchtigt, dass sie überteuert sind und einen gerechten Anteil ihrer Gewinne an den Flughafen zahlen. Es ist nicht überraschend, dass diese Verkäufer strategisch platziert sind, vor allem an Flughäfen mit hohem Verkehrsaufkommen, um sicherzustellen, dass du so viel Geld wie möglich ausgibst. Diese knifflige Platzierung kann man an dem Flughafen von Heathrow sehr gut erkennen. In vielen Fällen müssen die Fluggäste durch eine Reihe von zollfreien Geschäften laufen, um von einem Terminal zu dem nächsten zu kommen. Ein weiterer Trick, von dem die Flughäfen Gebrauch machen, ist, dass sie die Flugsteignummern bis zu 45 bis 90 Minuten vor dem Abflug nicht bekannt geben. Dadurch versammeln sich die Menschen in diesen mittleren Bereichen zwischen Geschäften, da sie warten, bis sie ihre Flugsteignummer erfahren. Diese Boarding-Methode ist in den USA nicht gewöhnlich. Sehr raffiniert, Heathrow, sehr raffiniert. Nicht luftfahrtgebundene Landverpachtungen. Hast du je bemerkt, dass es Parkplätze für Mietwagen und andere Läden gibt, die sich in der Nähe des Flughafens befinden? Diese Geschäfte machen dank des Flughafens viel Geld. Durch diese Grundstückvermietung können die Flughäfen weiteres Kapital schlagen. Kitsching! Parkplätze. Wenn dich keiner deiner Freunde am Flughafen absetzen kann, dann musst du sehr wahrscheinlich dafür zahlen, dass du dein Auto am Flughafen für die Aufenthaltsdauer deiner Reise dort stehen lässt. Diese Gebühren für die beigefügten Parkplätze werden normalerweise pro Nacht berechnet. Und da kann einiges zusammenkommen. Der Helsinki Airport in Finnland brüstet sich mit 13.000 Parklücken. Lande- und Abfluggebühren. Flughäfen erhalten eine Menge ihres Geldes durch die Flugzeuge, die dort landen. Normalerweise zahlen die Fluggesellschaften $9.500 pro Landung an die Flughäfen. Aber dieser Betrag kann variieren, abhängig von der Größe und vom Modell des Flugzeugs. Für was bezahlt man dieses Geld? Für den Platz des Flugsteigs, die Landebahn und für die Bereiche zum Einchecken. Gebühren zur Wiederverpackung des Rettungsschirms? Nein, das gehört nicht dazu. Die Flugzeuge, die von den Flughäfen abfliegen, werden auf eine andere Weise berechnet, da der Flughafen sie pro Fluggast belastet. Dieser Preis hängt stark davon ab, wohin die Passagiere fliegen und ob sie einen Flug mit einer kurzen oder einer weiteren Strecke gebucht haben.
Für diejenigen Fluggesellschaften, die eine Vielzahl von Fliegern an den Flughäfen ankommen und abfliegen lassen, gibt es häufig besondere Übereinkünfte und feste Tarife für ihre Ankünfte und Abflüge. Da Verkehrsflughäfen wie Heathrow mehr für Flugreisen verlangen, die lange Strecken fliegen, bieten sie nicht viele Inlandsflüge an. Ansonsten würden sie nicht so viel Geld machen. Abgesehen davon zahlen Passagiere mehr für das Flugticket dorthin, als wenn sie zu anderen kleineren Flughäfen fliegen würden. Es geht nur ums Geld, Schätzchen. Aber nicht alle Flughäfen werden auf diese Weise betrieben. In den USA werden die meisten Flughäfen teilweise oder gänzlich von der Regierung betrieben, also haben sie nicht so einen großen Schwerpunkt auf dem Geld. Aber mach dir keine Sorgen. Viele dieser Flughäfen haben raffinierte Arten, wie sie auch Geld machen können. Wenn Fluggesellschaften also für die Landung und den Abflug so viel Geld zahlen müssen, woher bekommen sie es dann? Die Antwort? Zusätzliche Gebühren oder Bordgebühren. Als ob die Gepäckgebühren nicht schon genug wären, sehen sich Fluggäste auch mit einer großen Reihe von Gebühren konfrontiert, sobald sie an Bord sind. Filme, Mahlzeiten und Getränke. Neuerdings sind Passagiere dazu in der Lage, sich in ein WLAN-Netzwerk während des Fluges einzuloggen. Denn wer kann es schon länger als eine Stunde aushalten, sein Instagram nicht mehr zu checken, richtig? Mit einer Vielzahl von Menschen, die geschäftlich unterwegs sind und ihre Computer nutzen müssen, ist es eine Notwendigkeit geworden, WLAN an Bord zu haben. Gepäckgebühren. Wenn du in den letzten Jahren mit einem Flugticket gereist bist, dann kennst du dich sehr gut mit Gepäckgebühren aus. Während es viele Fluggesellschaften erlauben, ein kostenloses Handgepäckstück mitzuführen, wirst du sehr wahrscheinlich dazu aufgefordert, 25 bis $50 für verstautes Gepäck zu zahlen, das unter 23 Kilo wiegt. Und wenn dein Koffer mehr als das wiegt, dann wirst du aufgefordert, noch mehr Geld zu zahlen. Diese Gebühren summieren sich über das Jahr verteilt. Laut einer jüngsten Studie der Beratungsfirma IdeaWorks Company und CarTrawler wurde eine erstaunliche Summe von $57 Millionen durch Gebühren von US-Fluggesellschaften im Jahr 2017 gemacht. Im selben Jahr wurden $82 Milliarden durch Gepäckgebühren auf globaler Ebene erreicht. Wow, ich glaube, ich habe ungefähr die Hälfte davon bezahlt. Während sowohl die Flughafen, die der Regierung gehören, sowie die Flughäfen, die im Privatbesitz sind, nette Einnahmen machen, fühlst du dich, als ob du bankrott wärst. Die Preise für Flugtickets haben die Höchstmarke erreicht. Mit all den Gebühren und so weiter, welche man für das Reisen braucht, macht das Fliegen nicht mehr so viel Spaß. Wenn du ein bisschen Geld während deiner Reise sparen willst, dann gibt es hier ein paar Tipps. Nummer 1. Bringe dein eigenes Kissen mit. Auf den meisten Flügen kosten Decken und Kissen extra. Außer natürlich, wenn du erste Klasse fliegst, dann kannst du dich glücklich schätzen. Nimm dir eine sehr kuschelige Jacke mit, die dir als Kissen während des Fluges dienen kann, sodass du nicht extra ein Kissen kaufen musst, das du sowieso nach dem Ende des Fluges wieder zurückgibst. Nummer 2. Packe einen Snack ein. Essen im Flugzeug zu kaufen, sowie am Flughafen, kann ganz schön teuer sein. Warum zahlst du mehr, wenn du noch nicht einmal im Urlaub bist? Solange es innerhalb der Sicherheitsvorkehrungen des Flughafens in Ordnung ist, kannst du dir ein Sandwich oder einen Snack einpacken, was dir $20 einspart. Nummer 3. Lade dir einen Film auf deinen Computer. Bordunterhaltung kann dich einiges kosten. Manche Fluggesellschaften bieten es kostenlos an, aber normalerweise musst du für Filme oder Kabel-TV zahlen. Stattdessen kannst du dir 1 oder 2 Filme von Netflix auf deinem Computer herunterladen, bevor du losgehst. Dann wirst du dein eigenes Unterhaltungsprogramm dabei haben. Aber mache uns nicht dafür verantwortlich, wenn dein neugieriger Sitznachbar versucht, bei deinem Film mitzuschauen. Aber wenn das so ist, dann versuche ihm einen deiner Kopfhörer anzubieten, anstatt sauer zu werden, und berechne ihm dafür $5 oder so, damit er Filme mit dir anschauen kann. Ich sag's ja bloß. Wenn du denkst, dass Flughäfen den Verkäufern und Fluggesellschaften zu viel Geld berechnen, kannst du dir dann eine bessere Lösung vorstellen? Schreib uns deine Gedanken in die Kommentare. Wir würden uns sehr freuen, diese zu lesen. Vergiss nicht, diesem Video ein Like zu geben, es mit deinen Freunden zu teilen und auf Abonnieren zu klicken. Bleib auf der Sonnenseite.